Geklauten Witz. Herzlich willkommen. Herzlich willkommen. Jetzt machen wir nämlich heute mal. Genau, der mit dem Krankenwagen. Und zwar bin ich der Herr Doktor. Anständig natürlich. Und du bist der Patient, der gerettet worden ist quasi. Ah, gut, dann bin ich der Also schon fast eigentlich am Sterben. Ah, okay, ja. Gut. Bereit? Ja. Und Bist du begeistert? Ja. Sehe ich. Gut, also komm. Gut, Pose. Ja. Oh. Liegt. Gut. Ja. Achtung. Bist du bereit? Ja. Gut. Los geht's. Herr Doktor, Ja. wo fahren wir an? Wir fahren auf den Friedhof. Friedhof? Mhm. Aber wieso? Ich bin doch noch gar nicht tot. Warten Sie, bis wir dort sind.